Unter großer Anteilnahme nicht nur weiter Kreise der Bevölkerung, sondern auch hoher und höchster Repräsentanten der Republik, des Landes Niederösterreich und der Stadt fand die Trauerzeremonie um den verstorbenen Ehrenbürger der Landeshauptstadt und Bürgermeister außer Dienst Willi Gruber im Rathaus und am Rathausplatz statt. Der mit der Stadtfahne geschmückte Sarg war im Rathaus aufgebahrt. Hunderte Menschen verabschiedeten sich persönlich, auch mit einer Eintragung ins Kondolenzbuch von ihrem Bürgermeister, von Willi Gruber. Bei der Trauerzeremonie für den Landeshauptstadtvater erwiesen ihm die St. Pöltner am Rathausplatz die letzte Ehre, darunter viele Wegbegleiter aus der Politik, die sein Lebenswerk würdigten. Abschied von einem Menschen, der 46 Jahre als Mandatar in den Dienst dieser Stadt gestellt hat. 19 Jahre war er Bürgermeister dieser Stadt. Das Wichtigste war Willi Gruber, die Bürgerinnen und Bürger, von den Kindern bis zu den Senioren. Generationen von St. Pöltnerinnen und St. Pöltnern verbinden mit seinem Namen Aufschwung und ein besseres Leben in der eigenen Heimat. Und manche von uns, die heute da sind, hat er geformt. Vielen hat er geholfen. Geholfen, ihren persönlichen Weg zu finden und sie ermuntert und ermutigt, ihn auch zu gehen. Jeder Abschied ist die Geburt einer Erinnerung. Willi Gruber hat bis zuletzt mit seinem ganzen Herzen, mit seiner ganzen Leidenschaft, die ihm eigen war, und vor allem mit regem Interesse an der Aktualität dieser Stadt teilgenommen und war bis ins Tiefste seines Herzens mit dieser Stadt verbunden. Für Willi Gruber war nicht nur das Hier und Jetzt der Maßstab seiner Politik. Er begnügte sich nie mit der Durchsetzbarkeit des Machbaren. Es ging Willi Gruber immer auch um menschengerechte Visionen in der Politik. Nur wer die Herzen der Menschen bewegt, bewegt die Welt. Wir alle haben es immer gespürt. Willi Gruber hat die Herzen bewegt. Er bewegt sie auch in dieser Stunde des Abschieds. Deshalb fällt uns dieser Abschied besonders schwer. Lieber Willi Gruber, lieber Willi, ich möchte mich im Namen unseres Heimatlandes Niederösterreich und im eigenen Namen bei dir bedanken. Du bist ein ganz, ganz großer dieser Stadt und unseres Heimatlandes Niederösterreich. Ich kann dir versprechen, wir im Bundesland Niederösterreich, wir werden dir ein ehrendes Andenken bewahren. Ruhe in Frieden.